Die Paraderebsorte der Spanier haben wir im Glas. 100% Tempranillo, man sieht schon an der Farbe, tiefdunkel, schwarz, violett, sogar noch ein bisschen pink. Liegt an der Jugendlichkeit des Weines, aber kein Grund zur Sorge. Vom Duft springt aus dem Glas raus. Cassis, bisschen Zedernholz, Vanille, Mokka, Schokolade. Er ist im Holzfass, im Barriquefass ausgebaut worden. Im Mund sofort zupackend von den Gerbstoffen. Die Frucht kommt in zweiter Reihe hinterhergeschoben. Sehr dicht, kompakt, bleibt extrem lange am Zungengrund hängen. Hinten ist vielleicht ein bisschen filigran von seiner Säure, aber das macht überhaupt nichts. Dieser Wein ist für die nächsten 5 bis 8 Jahre entsprechend programmiert, dass er da seinen Höhepunkt haben wird. Macht jetzt schon Spaß zu trinken, aber Kenner legen den einfach ein paar Jahre weg, denn dann wird er noch deutlich mehr Genuss im Vergleich zu heute zeigen.